Beim Fischen zeigt Hermann viel Geduld mit seinem Nachwuchs. Das war nicht immer so. Besonders eine Szene mit Sohn Richi sorgte letztes Jahr für Kopfschütteln. Komm, tu di hebe, mit der anderen Hand auch. So, komm, gut hebe. So. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut heben! Das haben wir ein paar negative Reaktionen bekommen, aber ich glaube, so wie wir mit unseren Kindern umgehen, zu dem können wir stehen. Und wir haben eine strenge und eine klare Linie und unsere Kinder haben uns gern und sie sind gern da und denen ist es wohl. Und wir lieben sie über alles und sie lieben uns und das ist alles, was man dazu sagen kann. Ich habe eine harte Linie vor Erziehung, aber ich will meine Kinder von klein auf darauf vorbereiten, dass es dann mal einmal da draussen auch ganz hart zu und her geht.